machst denn du da? Ja, trainieren, Bauch, Beine, Po. Und was machst du? Ich glaub, ich mach nur Bauch. Mein Gott, regt mi des auf. Des geht einfach net. So en Scheiß, ey. Was is denn? Ach, e App möcht ich mer drauf installieren und irgendwie funktioniert's net. Da is irgendein Problem. Ja, ja, meistens sitzt ja das Problem vorm Display. Blöder Hund. Da steht „Installieren“. Dann druck ich 100 Mal hin und nix geht. Und jetzt sagt er: „Es ist ein Fehler aufgetreten.“ Jetzt tu mal her. Vielleicht musst du bloß zurückgehen und nochmal nei laden. So, jetzt ab zur Installation. Und jetzt installieren. Und? Nix. Sag ich doch. Es ist ein Fehler aufgetreten. Ja. Okay, da war ich jetzt net draufgekommen. Aber was für Fehler? Also nochmal. Kurz warten. Es ist ein Fehler aufgetreten. Ja, das weiß ich auch, aber schreibt's doch dann einmal hin, was für Fehler, oder? Soll mer's nei installieren, oder was? Jetzt gib her, vielleicht morgen nochmal versuchen. Na, nix da, das muss jetzt gehen. Installieren, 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 sollst du Scheißding, du! Ja, Fehler aufgetreten, das weiß ich auch. Bah, du bist ein Fehler, das Handy ist ein Fehler, der ganze digitale Scheißdreck ist ein Fehler. Installieren, installieren sollst! Hey, sag einmal, spinnst du? Super. Jetzt is hin. Ja, sag ich doch, alles ein einziger Scheißdreck, ey. Ja, ganz cool. Und jetzt? Was machen wir jetzt? Wie sollen wir jetzt die Beutel von unsere Enkel anschauen? Na ja, dann kaufen wir halt morgen ein neues. Was war jetzt das überhaupt für eine App gewesen, was du aufladen willst? Ja, eine Warn-App, damit man nicht so viel Zeit am Handy verbringt. Na super, hat ja wunderbar funktioniert. Puh. Ja, ich weiß auch nicht, dass die Fastendrinks so furchtbar eklig ausschauen müssen. Findest du? Also meiner gar nicht. Im Gegenteil, ich find sogar, dass der ausgesprochen geschmackig ausschaut. Ja, was ist denn das? Mein Fastendrink. Ein Bier? Fastenbier. Das haben die Mönche doch extra erfunden. Kennst du das nicht? Flüssiges bricht Fasten nicht. Ja, dann. Hey, das ist fei meins. Weißt was? Ich glaub, ich steig auf dein Fastenprogramm um. Ja, das kann ja lustig werden. Das darfst glauben. Jetzt wart halt einmal. Die Marne ist mir. Wetten? Geh weiter, das wirst schon sehen. Ich mach das schon. So, grüß Gott, die Herrschaften. Hi. Servus. Hi. Also wir zwei, also, wir taten gern ein Zimmer nehmen, so für 1 bis 2 Stunden. Das glaub ich nicht. Was glauben Sie nicht? Erstens mal, dass Sie bei uns ein Zimmer nehmen. Wir sind ja da schließlich kein Stundenhotel. Und zweitens glaub ich nicht, dass Sie auch nur 1 Stunde durchhalten. Okay, na, Herr Portier, Sie verstehen da was falsch. Ich glaub, Sie verstehen da was falsch. Kein Zimmer für Ihre Sexspielchen. Sexspielchen? Nein, wir haben beim Aufräumen im Keller unten in meiner alten Jeanskutte nur einen Joint gefunden. Und den haben wir dann hinter der Kabine am Park geraucht. Und jetzt sind wir ein bisschen müde und wir schaffen es nicht mehr. Gell? Und jetzt hätten wir halt gern ein Zimmer zum Ausruhen. Ja, wenn das so ist. Die Nummer 9, Zimmer Almenrausch. Almenrausch. Sollen wir Ihnen noch ein paar Snacks zukommen lassen? Chips oder Pizza? Ui, e Pizza wär geil. Rumschi. Almenrausch. Und da kommt er gleich, der Luigi mit der Pizza. Nach oben und bringt Ihnen die Pizza in das Zimmer. Was sagst du? Ja, bitte.